Oh, da ist schon wieder ein Flecken hier im Macht nix. Das kommt Höschen. immer vom Treppe putzen. Moin und hallo. Moin. Welches Konzept ist für uns Camper eigentlich das Bessere? Die Halbdinette oder die Face-to-Face-Sitzgruppe? Das ist eine spannende Frage, der gehen wir heute nach. Und wie sieht das denn mit der Nutzung im Vergleich Halbdinette und Face-to-Face-Sitzgruppe in der Praxis aus? Viel Spaß dabei. Viel Spaß! Wir sind gerade in Nordjütland von Dänemark unterwegs, hier in der Nähe von Hirtshals-Skagen und haben fürchterliches Wetter. Also hatten schon ordentlich Wind und Regen und haben uns gedacht, gestern haben wir darüber gequatscht, was ist eigentlich das Bessere? Ja, wir haben jetzt ein teilintegriertes Wohnmobil mit einer Halbdinette. Halbdinette heißt eine Bank, Tisch und ihr könnt Fahrersitz und Beifahrersitz, da sitzt jetzt Bertil, umdrehen. Das ist die Halbdinette. Hier gibt es noch so eine kleine Ecke, könnt ihr vergessen. Also bei uns jedenfalls kann da keiner sitzen. Nee. Das kann man vergessen. Ich schiebe das mal so. Ui, müssen wir mal wieder Silikonspray reinmachen. So, und wir haben das jetzt nur umgebaut, damit wir mehr Platz haben, wenn jemand auf dem Fahrersitz sitzt. Das ist die sogenannte Halbdinette. Ich fühle mich hier auf dem Chefsessel richtig wohl. Ich kann rausgucken. Auch nach vorne ist die Blickachse frei. Du hast also einen schönen Rundumblick. Das ist gefühlt wie eine Rundsitzgruppe hier. Ja, viel Fenster. Zurück, zurück, zurück. Ich brauche Platz. Ne? Da muss ich den Tisch wieder zurückschieben, damit ich hier vorne Platz habe. Hier haben wir unsere Tür. Jetzt stelle ich erstmal Kaffee an. So, wir brauchen Kaffee. Genau. Bei der Halbdinette haben wir hier die Tür. Es gibt aber auch die Halbdinette-Situation, wo die Tür etwas weiter hinten sitzt und du hast hier noch so einen kleinen Sitzpuff. Ja, ja. Ne? Das habe ich auch schon gesehen. Kommt auch immer drauf an, je nach Größe des Fahrzeuges. Bei einer Face-to-Face-Sitzgruppe muss die Tür natürlich weiter hinten sitzen. Das heißt, ihr habt auch nicht das Problem übrigens, jetzt wie wir, immer schön aufpassen, Aufbautür und Beifahrertür. Da habt ihr das Problem dann nicht. Also neulich, habe ich mal nicht aufgepasst, da wäre es fast, das war kurz davor. Ja, die beiden können sich treffen, ne? Wenn beide gleichzeitig aufgemacht werden. Wenn man wirklich nicht immer sich richtig konzentriert, dann kann das wahrscheinlich schon mal passieren. Also, bei der Face-to-Face-Sitzgruppe muss man den Eingang hier haben. Dann habt ihr hier eine Bank und hier eine Bank. Und habt noch zusätzlich natürlich beim teilintegrierten Wohnmobil Fahrer- und Beifahrersitz zum Umdrehen. Ja, aber der entscheidende Punkt und der für mich entscheidende Unterschied ist, dass sich ja zwischen den beiden Längsbänken vor dem Fahrerhaus ein Tisch befindet. Da befindet sich ein Tisch. Entweder zum Klappen, haben wir schon festgestellt, oder auch zum Schieben. Ja. So. Und da fragen wir uns, was ist wohl das Beste? Also Raumgefühl. Jetzt gehen wir mal vom Raumgefühl aus. Ich hatte das Gefühl, wenn ich in einer Face-to-Face-Sitzgruppe ins Wohnmobil komme, dass ich hier vorne im vorderen Bereich, klar, weil der Küchenblock ja wegfällt, logisch, ich hätte jetzt hier die Tür, dass ich mehr Raumgefühl habe in dem Wohnmobil. Ja. Auf jeden Fall. Wenn du in ein Wohnmobil reinkommst mit Face-to-Face-Sitzgruppe, dann haben wir es oft gesehen, da wo die Eingangstür ist, befindet sich gegenüber schon der Küchenbereich. Ja, das hatten wir gestern das Thema, weil ich manchmal hier wenig Platz habe in meiner Küche. Wenig Abstellplatz. Wir fahren einen Hümer MLT und haben diese Arbeitsplattenerweiterung. große Arbeitsplattenerweiterung. Ich habe nicht viel Platz. Gebe ich ehrlich zu. Ja, und das war so unsere Frage. Und dann sind wir natürlich, wenn du Besuch bekommst, du bekommst Besuch. Du hast natürlich in einer Face-to-Face-Sitzgruppe viel mehr Sitzmöglichkeiten durch die beiden Bänke plus der beiden Stühle. Das haben wir nicht hier. Wir zwängen uns immer, wenn wir Besuch bekommen, ne, die dürfen vorne sitzen, da haben sie mehr Platz. Und wir zwängen uns, wir kleinen Würste, wir sind ja nicht groß, sitzen dann hier ein bisschen eng auf der Bank. Ja. Naja, mehr Platz hast du auf jeden Fall in einer Face-to-Face-Sitzgruppe. Ja. Es regnet mal wieder.
Es regnet, genau. Deswegen haben wir uns gedacht, machen wir mal heute den Film. Und das ist ja immer wieder bei uns neu. Also du hast ja dann hier hinten die Längsbetten, das Bad wäre dann auf der Seite zum Beispiel. Hast hier die Küche. Ja. Und weißt du, warum du dann auch noch ein besseres Raumgefühl hast? Weil vielleicht ist der Kühlschrank dann hier vor dem Bett oder auf der Seite. Ich habe keine Ahnung. Das ist ja je nach Wohnmobilbauer. Du hast hier noch diesen Küchenblock, der ja auch flach ist und ein Fenster. Kommst rein und hast richtig Raumgefühl. Ja, ja. Wirklich. Das Immer Raumgefühl wieder das Wort. ist größer, Nora. Das Raumgefühl Auf jeden ist Fall. größer. Nur du musst ja immer, wenn du jetzt nach vorne möchtest, da wo ich jetzt sitze, Fahrer-Beifahrersitz. Ich habe jetzt die beiden Längsbänke. Auf der einen Seite, auf der anderen Seite und dazwischen steht ein Tisch. Ich denke jetzt mal an den Xtura zum Beispiel, ne, von Euramobil, den wir uns auf der Messe angeschaut haben. Das war ja genau so ein Modell, mit zwei Längsbänken. Und jetzt möchte ich nach vorne. Da muss ich den Tisch verschieben, aufklappen, die meisten oder umklappen. Das ist meist eine klappbare Tischfläche. Jetzt habe ich da Laptop draufstehen, Kaffeetasse und so weiter. Dann wird es mit dem Klappen schon wieder ungünstig, weil die Platte dann ja nur noch so breit ist, die Tischplatte. Also um nach vorne zu kommen, muss ich mir irgendwas einfallen lassen, am Tisch vorbeikommen zu können, um dann hier vorne, ne, meine Lounge zu erreichen. Ist ja mein Lieblingsplatz hier vorne im Wohnmobil. Ja. Ne? Aber ein Aspekt für die Face-to-Face-Sitzgruppe, wenn du unterwegs bist, du brauchst nicht und du möchtest eine kleine Picknickpause machen, was weiß ich, hältst an, du brauchst die Vordersitze nicht umdrehen. Du kannst dich, einer kann auf der Bank Ja. sitzen, auf der Bank sitzen, der andere sitzt auf der Bank, man macht schnell ein bisschen Päuschen und man muss die Stühle nicht umdrehen. Das ist ein Zum entscheidender Beispiel. Vorteil. Ganz entscheidend. Wir müssen immer die Stühle drehen vorne. Ja, damit wir uns Ordentlich an den Tisch setzen. ordentlich an den Tisch setzen können. Ja. So. So, Kaffee fertig. Kaffeefett. Aber ich Hört finde das sich gut immer an. ein spannendes Thema. Genauso wie immer noch Raumgefühl ist immer mein Thema. Raumgefühl. Also ich persönlich mag ja nicht über 7 Meter. Das Thema hatten wir ja schon mal, was Betten angeht. Querbett, Längsbett. Da gibt es schon ein Video von. Diese ganze Geschichte, ich finde das total spannend. Die Nora, wir haben uns einen Benimar mal angeschaut. Gibt es auch ein Video drüber. Ein ganz kurzer Wagen war das. Ja. Der hatte die Face-to-Face-Sitzgruppe und da drüber hatte er ein Hubbett. Ja. Und dann hat der den ganzen Heckbereich mit Küche und Bad. Da hast du natürlich riesig Platz. Ne? Da klappt es auch mit dem Kochen. Ja, aber der hatte zum Beispiel jetzt nur das Hubbett. Ja, Logisch. ja. Und dann hast du viel Platz. Ja. Da müssen beide gleichzeitig ins Bett gehen und fast gleichzeitig wieder aufstehen. Fast. Ja, aber Einer- die Frage ist ja, wofür lohnt es sich? Für wen lohnt Ja. es sich? Du kannst durch die Face-to-Face-Sitzgruppe, so wie es bei Benimar gemacht wurde, mit dem Hubbett da drüber, unheimlich Platz gewinnen. Ja. Ja. Ja, das stimmt. Ja. Okay, dann hast du wieder keine Garage. Weil wenn du im Stimmt. Heck Bad und Küche hast, dann klappt es ja nicht mehr mit der Garage. Stimmt, stimmt. Ach, es ist so schwierig, ne? Also ich glaube, für jemand, jemand, der ganz neu in dem Bereich ist und sich ein Wohnmobil kaufen möchte und nicht weiß, was mache ich, ne? Ich finde das schwer. Aber wir tun uns ja schon schwer, ne? Also umso länger wir im Wohnmobil leben, umso mehr reden wir auch darüber. Klare Sache. Umso mehr beschäftigen wir uns auch mit Wohlfühlen, Raumgefühl, Ja, Konzepte, Ausbaukonzepte. Genau, Ausbaukonzepte. Und da wird mir ja ganz wuschig im Kopf. Ja, das Thema ist bei uns halt nochmal hochgekocht, als wir den Xtura von Euramobil uns angeschaut Ja. haben, als Konkurrent zum Hymer MLT. Ja, auf Ne? jeden Und Fall. da sind genau diese beiden unterschiedlichen Konzepte. Mhm. Euramobil, Face-to-Face-Sitzgruppe, Hymer, klassische Halbdinette, Ja. heißt es ja richtig. Ja. Ich gebe zu, kurzzeitig habe ich gedacht, ich bin da ein paar Mal rein, raus. Dachte ich, oh, ist das toll, ne? Und jetzt setzen wir uns mal hin und quatschen mal weiter. Da kam mir aber dann noch was mir aufgefallen ist, wo ich nicht weiß. Und deswegen möchte ich eigentlich auch, dass ihr, vor allem die Face-to-Face fahren, vielleicht von ihren Erlebnissen, von ihren Erfahrungen berichten, unten in den Kommentaren, das wäre toll. Berichtet einfach. Auch natürlich die mit der Teildinette, logisch. Das fänden wir gut. Für jemanden, der zum Beispiel gar nicht weiß,
was er machen Ja, so soll. eine Entscheidungshilfe möchten Ja, wir bieten. ja, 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 na klar. So, das kann ich mal wegstellen hier. Und was ganz, Vorsicht, Stufe, was ganz interessant war, wir hatten uns ja auch noch mit jemandem unterhalten, die auch eine Face-to-Face-Sitzgruppe fahren und Hunde haben. Ja. Die haben gesagt, das wäre ein Vorteil. Warum haben die das gesagt? Das weiß ich eben nicht, aber sie haben gesagt, das wäre ein Vorteil. Und ich habe mir dann nachher gedacht, okay, vielleicht die Bank, der Platz, dass die Hunde dann doch, wenn sie kleiner sind, auf die Bank dürfen, Ach so. auf die eine Bank zum Beispiel oder darunter. Du hast ja diesen Raum. Ich weiß es nicht. Also bei einer Face-to-Face-Sitzgruppe, da sitzt ja der eine hier Ja, auf der Längsbank Ja, der und der andere andere da. da drüben. Dann ist deine Blickachse ja mehr gerade. ja, Und was ich bei dem Konstrukt der Halbdinette halt mag, das ist, deine Blickachse geht nach vorne. Ja. Wenn du hier sitzt ja. und oft durch die Fenster, die du im Fahrerhaus hast, kannst du auch seitlich rausgucken. Ich finde den Blick schöner, weil Ja. es mich eben so stark an eine Rundsitzgruppe erinnert. Genau, und das war der Grund. Wir waren ja auf der Messe in Stuttgart und waren ganz kurz verliebt in das Euromobil, in diese Face-to-Face-Sitzgruppe. Und das war nämlich genau der Grund, warum wir gesagt haben, nein, wir bleiben bei der Halbdinette. Erstmal, Erstmal, weil wir diese Rundsitzgruppe haben. Ne? Ja, klare Sache. Hundegeschichte. Was Ja. mit den Hunden, das fand ich ganz interessant, dass Sie sagten, Sie bevorzugen die Face-to-Face-Sitzgruppe wegen der Hunde. 2 kleine Hunde waren kann ich das. nichts zu sagen, Nora. Ja, schildert mal eure Erfahrungen. Ich denke, die dürfen auf die Bank. Die beiden auf eine Bank, die Sitze, wenn man steht, die beiden Sitze umgedreht, dann hast du eine Bank für dich und die beiden Sitze auch für dich. Und die beiden kleinen Hunde auf der anderen Bank. Ja, Zum Beispiel. okay. Ja, Und was machst du mit 2 Doggen? da hast du dann ein Problem. Also ich finde das Thema total interessant. Es gibt ja immer diese Vor- und Nachteile. Kleine Küche, Halbdinett und Arbeitsplattenverbreiterung jetzt bei uns im Fall. Hier diese Ecke, da gibt es auch bei anderen, vielleicht sollten die ganz, also ohne vielleicht. Also es ist, ich kann halt hier nur mit 4 Personen sitzen. Oder nimmt noch einen Sitzpuff mit, zum Beispiel. Gibt es ja auch bei der Halbdinette, habe ich auch schon gesehen. Da hat jemand von hinten einen Sitzpuff geholt. Wir Ja. hatten früher auch Ja. in unserem alten Wohnmobil Hümer auch einen kleinen Sitzpuff. Ja, es ist aber immer eine Frage, wie viel Platz habe ich. Ne? Gut, dass es jetzt in Dänemark mal wieder kühl ist und regnet, okay, da hältst du dich dann mehr im Wohnmobil auf. Ja. Klar. Wenn du in den Süden fährst und keinen Regen oder wenig Regen hast, Bist du draußen. dann bist du ja draußen. Und das Leben draußen ist ja wieder eine ganz andere Geschichte als im Wohnmobil. Ne? Ja. Nora, Nein. es gibt keinen Xtura. Aus Ende. Aus Ende, Schluss. Kein Xtura. Nein, alles gut. Also ich muss ganz ehrlich sagen, nein, ich mag diesen Blick in der Halbdinette. Den Blick, den ich hier habe. Ja. Viel Fenster. Das ist dieser Rundumblick. Ne? Du sitzt Bank, Ja. einer guckt nach da raus. Ich habe auch schon gesehen, einige Wohnmobile haben dann gar kein Fenster. Ja, das habe ich auch nicht verstanden. Ja. Ne? Du hast also derjenige, der hier sitzt, jetzt bei der Face-to-Face-Gruppe und da kein Fenster, dann kann er ja gar nicht rausgucken. Der kann dann da rausgucken. Ja. Gut, und auch nach vorne. Ist eine Frage. Also das Wenn du nach vorne, Entschuldigung, wenn du nach vorne guckst von einer Face-to-Face-Sitzgruppe, musst du immer deinen Körper so verdrehen. ja, ein bisschen Gymnastik. Okay, Nein, also doch Xtura. berichtet mal eure Erfahrung, wirklich. Oder was findet ihr besser? Ich weiß es nicht. Das ist schwierig. Und die Haxen, ne, man kann immer mit dem Stühle umdrehen. Jedes Ja. Mal haue ich mir hier die Haxen. Ja, an dem Gestell, an dem Drehgestell vom Sitz, ne? Da kannst du schon mal gegenhauen. Und dann habe ich mir noch Gedanken gemacht, stell dir vor, du hast eine Face-to-Face-Sitzgruppe, hast einen Klapptisch oder eben einen Nicht-Klapptisch und einen Tisch, den du so wunderbar hin und her schieben Du, kannst. manchmal geht auch beides. Und manchmal geht auch beides, logisch, da wäre ich noch zu gekommen. Hast Besuch. Ihr sitzt, sagen wir mal, mit 6 Personen in eurem teilintegrierten Wohnmobil, face to face, habt den Tisch aufgebaut
Hab da so Erdnüsse stehen, Chips und ich habe keine Ahnung was. Hohe Sektgläser und seid so am Feiern. Und die beiden, die hier sitzen, Ja, deine Gäste kriegen die besten Plätze. ja, kriegen die besten Plätze. Ich muss mal. Was passiert dann? Gut, Sitz umdrehen, rausgehen. Oder wie macht man das dann? Hohe Sektgläser oder baut man Ja, alles an? du musst am Tisch vorbei, das ist nun mal Du so. musst am Tisch vorbei. Wir wollen ja die Weiß ich Face-to-Face-Gruppe überhaupt nicht schlecht Nein, machen oder aber ich mindern. weiß es Darum nicht. geht es überhaupt nicht. Es ist wirklich die Frage, für wen lohnt sich eine Face-to-Face-Sitzgruppe oder welche Vor- und Nachteile haben eine Halbdinett und eine Face-to-Face-Sitzgruppe? Wer liegt da vorne und für wen liegt da welcher Grundriss vorne? Das ist die Frage. Ja. Es gibt nie ein besser oder schlechter. Nee. Es gibt immer den Nutzwert für die Person, die sich den Grundriss ausgesucht hat. Ja, genau. Ja. Also auf jeden Fall, jetzt kommt wieder das Wort Raumgefühl. Ja. Face to face, auf jeden Fall hatte ich das Gefühl. Ja, ich habe mehr Platz. Bei ungefähr gleicher Länge. Das war mein Eindruck. Das ist ja auch so. Ja. Es geht ja auch bei der Möblierung um Raumsparen. Mhm. Ne? Spannend, was ihr so schreiben werdet. Wir sind ja ganz gespannt. Ja, ich weiß, was dann kommt. Löscht das eine, löscht das andere in eine Rundsitzgruppe. Alles klar. Keine Frage. Die ist jetzt außer Konkurrenz. Ja, die Heckgrundsitzgruppe spielt heute keine Rolle. Genau. Alles klar. Ja, Also nicht ohne Grund gibt es die Halbdinett seit Jahrzehnten. eben. Eben. Ich würde behaupten, es ist der meistverbreitetste Sitzgruppengrundriss. Ja. Das glaube ich auch. In diesem Sinne, wir hoffen, bei euch scheint die Sonne, auch wenn es bei uns gerade regnet. Habt eine wunderbare Zeit Lasst es euch gut gehen. und wir sehen uns. Ja. Ach, und in den nächsten Videos werden wir auch mal berichten, wo wir hier so überall in Nordjütland schon waren. Ja, Auf jeden klar, Fall. da Das kommen ein paar kommt noch. Videos. Ach, da kommt noch. Da kommt was. Ja. Ne? Also, und dann kommt ja noch die Europameisterschaft. Die geht, glaube ich, jetzt in knapp einer Woche los. Ja, ja. Ui. Es gibt viel zu berichten. Packen wir es an. Wir sehen uns. Bis die Tage. Tschüssikowski. Tschüss. Gesund bleiben. Ja, ja, ja. Tschüss, tschüss, tschüss. Ist das eine Ruhe hier, du? Fettruhig ist es hier. Ja. Das Einzige, was wir hier hören, ist das Meeresrauschen und die Regentropfen, die aufs Dach tropfen. Ich habe was vergessen. Hier Du hast was übrigens, vergessen? ja, hier übrigens in der Kiste, ne, wo keiner wirklich sitzen kann, habe ich jetzt übrigens immer die frische Bettwäsche drin. Oder Ja. wenn ich dann tausche und ich kann nicht gleich waschen, tue ich da. Also genutzt wird diese Kiste. Da kommt dann die Bettwäsche, die genutzte, rein und die frische raus. Das ist schon eigentlich Ja, Stauraum. Stauraum ist das nur. Ja. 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 Und Stauraum kann man ja nie genug haben. Ja. Genau. So, Käffchen. Käffchen. Guck mal, 20 nach 12. Ja, da würde ich mal sagen, ist jetzt Zeit für Mittag. Pizza? Pizza.